Musik Der niederländische Maler Vincent van Gogh konnte nicht nur gut malen, sondern auch dichten und hat uns dieses kleine Kunstwerk hinterlassen. Man soll lieben, so viel man kann. Und darin liegt die wahre Stärke. Und wer viel liebt, der tut auch viel und vermag viel. Und was in Liebe getan wird, das wird gut getan. Nur noch wenige Tage bis Heiligabend. Alles Gute für heute wünsche ich Ihnen und Ihren Lieden. Musik